servus glück auf und frohe weihnachten wünsche ich euch ja an dieser stelle einfach mal frohe weihnachten gewünscht hat ein paar ruhige tage erholt euch ein bisschen vom alltagsstress lasst euch nicht durch die verwandten stressen ist ja manchmal auch weiner an weihnachten auch so und wir sollten uns vorher nicht noch mal in den live stream sehen natürlich auch schon mal einen guten rutsch ins neue jahr kommt gut rein ich wünsche euch viel gesundheit fürs neue jahr und ja ich wollte einfach mal danke sagen für das jahr ich nehme das video hier für meine drei gaming kanäle auf ich lade das auf alle drei kanälen hoch und separaten kleinen rückblick und einen kleinen ausblick auf das kommende jahr wird es auf jedem kanal einzeln geben und von daher hier einmal gesammelt an alle die meine videos schauen vielen lieben dank dafür für die die mich vielleicht auf kofi unterstützen oder eine kanal mitgliedschaft auf youtube haben auch da fehlen lieben dank dafür und habt einfach ein paar ruhige schöne weihnachtstage und wir sehen uns spätestens im neuen jahr denke ich noch in diesem sinne frohes fest